zu einer Partie, die normalerweise sehr viel Spannung bringen müsste. Das liegt ganz einfach an der Tabellensituation, denn beide Clubs sind leistungsmäßig ganz dicht beieinander. Völlig richtig, Tom. Heute geht's eventuell schon darum, wer sich da etwas absetzen kann, vielleicht so ein bisschen oben ranrückt. Und beide Mannschaften wissen natürlich auch, was für eine Bedeutung diese Partie hat und wollen unbedingt einen Punkt. Erstklassiges Zuspiel. Ah, wunderbar gesehen. Der Ball geht über die Torauslinie, deswegen Abstoß. Der weite Abstoß. Der Ball ist lang unterwegs. Ah, der kommt da zu spät in den Zweikampf. Schlechtes Timing. Es gibt Freistoß. Schauen Sie mal, was der für ein Auge hat. Oh, super. Ja, Tom, den hat er richtig gut gehalten. Ja, da sieht man, der Abwehrspieler kann das Spiel lesen und kommt prompt in Ballbesitz. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Tor! Mein lieber Mann, der passt aber haargenau. Erstklassig, ein fantastisches Tor. Wunderschöner Treffer, er hat die Chance genutzt. Und mit solch langen Bällen kann man auch mal eine ganze Abwehr aushebeln. Da sieht er die Lücke. In der Hintermannschaft arbeiten sie als eine richtige Einheit. Ja, rüdes Foul und Sie sehen es, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. So, das gibt die gelbe Karte. Der Ball war ja noch nicht mal in der Nähe. Ich weiß nicht, warum er über diese gelbe Karte überhaupt diskutiert. Das war ein klares Foul. Präziser Pass, gut angekommen. Klasse Zuspiel, jetzt hat er Raum. Oh, das könnte jetzt ganz gefährlich. Und der geht rein und jetzt ist er drin. Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. Ja, das ist ja eigentlich kaum noch einzuholen. Ja, das ist einfach super. So, den muss er jetzt verwandeln. Jetzt müsste er eigentlich flanken. Und da hat er gut den eigenen Mitspieler gesehen. Technisch sauber sein Kopfballspiel. Und da zeigt er Übersicht und spielt den Ball lang und genau. Ja, jetzt versuchen sie, ihn dicht zu machen. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Los, schieß, Junge! Ah, mit den Fingerspitzen kommt er dann auch dran. Und raus mit dem Ball aus der Gefahrenzone. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Das ist ja Weltklasse, wie die da hinten stehen, wie perfekt die organisiert sind. Ja, das war ein schöner Ball und der geht weit nach vorne. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Ja, für diese Grätsche muss er gelb sehen, das ist doch überhaupt keine Frage. Foul, ganz klar, richtige Entscheidung des Schiedsrichters, gelb. Ja, da gehört schon eine Portion Mut dazu, sich in diesen Ball noch hineinzuwerfen. Ja, was für ein Solo. Riesenmöglichkeit. Und der Torwart hat einfach ein gutes Stellungsspiel. Ja, erstmal raus hinten mit dem Ding. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Da rettet die Latte. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Also Halbzeit jetzt und es steht 2:0. Ja, wenn sie so weitermachen in den zweiten 45 Minuten, wird sich hier nicht mehr viel ändern an dem Ausgang. Da wird nicht mehr viel passieren. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. Und die zweite Halbzeit läuft. Da, wo der Ball landet, steht niemand aus dem eigenen Team. Ja, da macht ihm keiner. Oh, da haben sie Glück gehabt hinten in der Abwehr. Und so soll das aussehen. Ja, der war gar nicht so leicht anzunehmen. Hat er aber gut gemacht mit der Brust. Die Fans schütteln mit dem Kopf. Was für ein schwaches Zuspiel. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Oh, da hat er richtig was abbekommen bei diesem Zweikampf. Und die Konsequenz natürlich gelb. Boah, der Schiedsrichter drückt ein Auge zu. Nur gelb für diese Attacke. Und ab geht's in die andere Richtung. Die Abwehrarbeit ohne Fehl und Tadel. Oh, das sieht aber ganz vielversprechend aus, diese Situation jetzt. Boah, und der landet auch noch genau beim Mitspieler. Den Ball schlägt er jetzt aus dem Abwehrbereich heraus in die Offensive. Ja, wie um alles in der Welt kann man dieses Foul nicht sehen? Das gibt es doch gar nicht. Oh, die Verteidigung unaufmerksam. Ich glaube, das war eine richtige Entscheidung. Es gibt Freistoß. Oh, was für eine enge Entscheidung. Der Schiedsrichter gibt hier nur Freistoß. Da haben sie aber Glück gehabt. Schöner Ball, weit in die Spitze. Ein böses Foul, das müsste Freistoß geben. Und es gibt die erste Auswechslung des Trainers in dieser Partie überhaupt. Der geht in die Mauer. Na, erstmal raus das Ding hinten. In diesem Fall mit dem Kopf. Gut aufgepasst, aufmerksam die Situation richtig ein. Und auf der Linie gerettet. Ja, wenn er den nicht reinmacht, wie viele Chancen will er denn noch bekommen? Der Torhüter hat toll gehalten. Ja, und so hat der Torwart erstmal souverän geklärt. Ja, bitte, warum soll man's nicht mal mit Köpfchen versuchen? Ja, und solche Bälle zeichnen einen guten Mittelfeldregisseur aus. Ah, viel zu spät, wie er da reingeht, aber er kommt noch mal glimpflich davon, sprich ohne Verwarnung. Da kann sich der Spieler beim Schiedsrichter bedanken, dass er für diese Aktion keine Karte sieht. Da war eine Portion Risiko mit drin, aber der Ball kommt an. Gute Kopfballtechnik. Ja, das sieht gut aus. Da gibt's wenig Platz für die Angreifer jetzt. Und sie machen da hinten die Räume eng. Ein Pass wie aus dem Lehrbuch. Ja, die Abwehr steht klasse, souverän. Kann er die Möglichkeit nutzen? Gut gesehen vom Verteidiger. Absolut. Genau in den Winkel. Ja, das ganze Stadion ist aus dem Häuschen. Was für ein unglaubliches Tor. Perfekt gemacht. Und jetzt fängt das Zittern noch mal an. Der Anschlusstreffer ist da. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld. Damit der zweite Wechsel. So, und jetzt läuft das Spiel wieder komplett in die andere Richtung. Es werden 3 Minuten nachgespielt. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Ja, das war abzusehen. Nach der ersten gelben die zweite und das heißt Platzverweis. Für ihn ist das Spiel beendet. Tja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Ja, das war ja eine ganz souveräne, eine sichere Vorstellung. Verdientermaßen geht diese Mannschaft deswegen als Sieger aus der Partie hervor. Der Schiedsrichter pfeift ab und das war eine miserable Vorstellung. Da gibt's überhaupt nichts schönzureden. So, Sebastian Hellmann hat hier gut analysiert und kommentiert. Und wir bedanken uns beide. Wir, das ist auch noch Tom Beyer, für Ihre Aufmerksamkeit daheim.